Shoria, die Polizisten schlafen. Guck. Shoria, es war sehr heiß. Ich habe ihnen Saft gegeben. Aber das hier ist kein purer Saft. Die schlafen die nächsten 3-4 Stunden. Komm, Shoria. Für dich ist ein Kuss vielleicht kein Ausdruck von Liebe. Aber ich sehe das anders. Meg, du tust so, als würdest du mich hassen. Überzeug mich davon, dass du mich hasst. Ich verspreche dir, dass ich dich und deine Familie dann in Ruhe lassen werde. Sieh mir in die Augen und sag mir, dass du mich hasst. Dass du mich nicht leiden kannst und mich nicht heiraten willst. Na los, sag mir, ob du das kannst. Pidi, ich möchte dich einladen. Ich heirate in 7 Tagen. Ich heirate Mehek. Meg, du gehörst zu mir. Ich gebe keine Ruhe, bis wir wieder zusammen sind. Vor der Hochzeit schenkt man den Verwandten etwas. Und wir sehen euch als unsere Verwandten. Bitte. Hey! Komm da sofort runter! Was machst du denn da? Hä? Was machst du da? Du Idiot, wenn du es wagst, in dieser Siedlung irgendetwas zu tun, mach ich dich fertig! Verschwinde! Verschwinde! Hey! Was machst du da? Für wen sind diese Blumen? Sind die für irgendwelche Rituale? Verschwinde! Los! Verschwindet! Ich mache euch fertig! Weg hier! Ravi, segne mich. Bleib weg hier! Wir sind nicht miteinander verwandt. Ravi, warte! Und du auch. Ich rufe jetzt die Polizei. Entweder du bleibst hier oder wir bleiben. Aber Jivan, ruf nicht die Polizei. Die kommen dann direkt zur Hochzeit mit dem Hochzeitsumzug. Was fällt Nein, dir nein, ein? Ravi! Nein, nicht! Haltet ihn doch nicht auf. Er will seinen zukünftigen Schwiegersohn umarmen. Komm her, umarme mich. Verdammtes Schwein! Ich will dich nicht umarmen! Ich will dich töten und dich ein für alle Mal loswerden! Warte, Beruhig dich doch, Ravi. Hör zu, Shoria. Wir lassen nicht zu, dass du Mehek zur Hochzeit zwingst. Du packst jetzt deine Sachen und verschwindest, verstanden? Hör zu, Jivan. Meine Verlobte ist sehr schön. Ich kann diese Straße nicht undekoriert lassen. Das geht einfach nicht. Mansi, heute ist das Sangeet. Bitte seid bereit. Wir werden die ganze Nacht tanzen. Jivan? Ich kann Mehek gar nicht sehen. Ravi! Hey, du da. Mach die Lautsprecher an. Das ist das Sangeet. Die Musik muss so laut sein, dass jeder in Old Delhi das erfährt. Ich habe dir doch schon gesagt. Ich habe dir gesagt, dass ich nicht mit dir sprechen will, dass ich dich nicht sehen will. Warum bist du doch hier? Ich sagte, du sollst nicht herkommen. Warum nur? Warum das alles? Zeigst du so deine Liebe? Du tust das Gegenteil von dem, was ich dir sage. Ich sagte, ich will dich nicht sehen, aber du belästigst mich. Warum? Wenn man verliebt ist, denkt man an die Person, die man liebt. Aber du denkst immer nur an dich selbst. Shoria, das ist keine Liebe. Das ist Selbstsucht, nichts anderes.
मुझे जीना आया है. Hörst du mir überhaupt zu? कुछ रंग बहारा तू रात दीवानी. Ich schmeiße alles weg, was du mitgebracht hast. Wer soll mich davon abhalten? Du bist sexy, wenn du wütend bist. Deshalb mache ich dich so gerne wütend. Es reicht, Shoria. Wofür hältst du dich eigentlich? Berühre mich nie wieder. Du hast nicht über mich zu bestimmen. Ich berühre dich. Ich berühre dich so oft, wie ich das möchte. कहीं किसी भी गली में जाऊं मैं, तेरी खुशबू से टकराऊं मैं. हर रात जो आता है मुझे वो ख्वाब तू. तेरा मेरा मिलना दस्तूर है, तेरे होने से मुझ में नूर है. मैं हूँ सोना सा एक आसमां महताब तू. ओ करम खुदाया है तुझे मैंने जो पाया है. तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है. ओ तेरे संग यारा कुछ रंग बहारा तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा. ओ तेरे संग यारा कुछ रंग बहारा तेरे बिन अब तो जीना गवारा. Ganz egal, wie oft du mich auch anlügst. Ich weiß genau, dass nur ich das Recht habe, dich zu berühren. Mehek, ich werde nicht mehr auf dich hören. Ich habe genug auf dich gehört. Und wenn ich das getan habe, ging immer alles schief. Weißt du noch, was du gesagt hast? Zwing mich zu nichts. Ändere dich. Werde ein besserer Mensch. Verhalte dich normal. Das habe ich getan. Mehek, und was war dann? Deine liebe Tante Kanta hat beschlossen, dich zu einer Hochzeit zu zwingen. Mehek, ich habe Fehler gemacht. Aber ich habe mich mehrfach dafür entschuldigt. Ich habe deine Familie um Vergebung gebeten. Ich habe mich bei dir entschuldigt. Ich habe mich bei euch vor der ganzen Welt entschuldigt. Und was hat das alles gebracht? Gar nichts. Ich habe all das getan, was ihr wolltet. Aber niemand weiß zu schätzen, dass ich mich geändert habe. Alle haben die ganze Zeit versucht, mich von dir fernzuhalten. Aber Mehek, mir reicht es langsam.
Ich werde keine Ruhe geben, bis wir geheiratet haben. Ich lasse mich nicht weiter aufhalten. Dein Onkel, deine Tante, nicht mal Gott kann uns davon abhalten. Du bist die Einzige. Nur du kannst mich davon abhalten. Mehek, sieh mir in die Augen und sag mir, dass du mich nicht liebst. Sag es mir, Mehek. Sieh mir in die Augen und sag mir, dass du mich wirklich hasst. Kannst du das? Hm? Sag's mir. Ich hasse dich. Das wolltest du doch hören, oder nicht? Ich hasse dich. Ich habe es gesagt. Sehr gut. Sag es noch einmal. Ich hasse dich. Ich will, dass du aus meinem Leben verschwindest. Ich will, dass du weit weg von mir bist. Und dass du niemals zurückkommst. Niemals. Sag es nochmal. Bitte. Shaurya, bitte. Bitte. Nein. Sag gar nichts. सब कुछ मेरे लिए तेरे बात है सौ बातों की एक बात है मैं न जाऊं Sei heute Abend bereit. Für das Sangeet. ओ करम खुदाया है तेरा प्यार जो पाया है तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है. Und jetzt bitte, geh wieder rein, sonst zeigt deine Familie mich noch an. Weil ich dich nämlich entführt habe. Geh. Kommt schnell her. Je früher, desto besser wäre es für uns. Ja. Wir warten auf euch. Gut. Hey, beeilt euch! Macht das gefälligst etwas schneller. Wir haben nicht viel Zeit. Shaurya, guck, es ist fertig. Jivan, lass uns ein Foto davor machen. Komm. Nur ein Foto. Hm? Ja, Blödsinn. Ja, komm. Kanta. Wo warst du denn? Wir hatten so einen Spaß. Du hättest da sein müssen. Kanta, lass uns ein Foto machen. Willkommen. Ich habe euch erwartet. Sicher. Hey Mann, verschwindest du von allein oder müssen wir dich erst verprügeln? Wir haben überall zwischen Delhi und Ambala Verwandte. Das ist Gurpreet, der Sohn meiner Schwester. Ich wollte nicht, dass es so weit kommt.
Aber du bist so versessen darauf, uns Probleme zu machen. Da habe ich Gurpreet dann doch angerufen. Er hat mal ein illegal besetztes Grundstück geräumt. Ich habe ihn gebeten zu kommen. Es ist ja eine Familienangelegenheit. Shoria, nein. Mit denen sollten wir uns nicht anlegen. Die verprügeln uns. Ich bin mir sicher. Jetzt traust du dich nicht mehr her. Kanta, ich muss doch herkommen. Heute ist das Sangeet. Dann komm ruhig. Meg, wir sehen uns heute Abend. Ich liebe dich. Sie hat diese Bodybuilder zum Essen eingeladen. Du hättest das mit uns absprechen müssen, oder? Sie haben schon 5 Kilo Chalebis, Milch, Joghurt, Samosas und was weiß ich alles verdrückt. Esst nur. Esst. Hör zu. Wir haben jetzt schon mehr als 500 Rupien für sie ausgegeben. Wir mussten nur für Essen und Getränke zahlen. Und das war Geld, das ich gespart habe. Sie verlangen kein Geld, um uns zu beschützen. Gurpreet und ich sind verwandt. Ich habe ihnen Geld angeboten, aber sie haben abgelehnt. Er sagte, sie würden nur gern hier was essen. Er gehört schließlich zur Familie. Ich bin sehr gespannt, ob Shoria sich heute um 19 Uhr hierher trauen wird. Hallo? Was machst du so? Shoria, warum tust du das? Warum bist du so stur? Hör zu, Kanta hat beschlossen, dass du heute auf keinen Fall zu uns in unser Haus kommen wirst. Dann sag ihr doch mal, was für ein Mensch ich bin. Wenn ich mich für etwas entschieden habe, dann ziehe ich das auch durch. Meg, ich liebe dich wirklich so sehr. Ich würde sogar mein Leben für dich geben. Das kannst du mir ehrlich glauben. Keine Sorge, Baby. Entspann dich. Ich bin um 19 Uhr da. Wir werden heute singen, wir werden tanzen und viel Spaß haben. Heute ist unser Sangeet.